Oh, kalt, nass, so richtig trostlos. Und das Haus ist auch total leer. Oh, Hallo! Hey du! was machst du da unten im Keller? Ja, komm halt her! Kannst dir anschauen, was ich mache. Aha. Ja, komm rein! Oh, danke. Ist so ungemütlich kalt und nass. Das ist heute so ein Tag. Oh, aber du, hier das Haus, das ist auch richtig menschenleer, oder? Und Ja. du unten eingesperrt im Keller, was machst du? Was heißt eingesperrt? Ich bin am Aufräumen. Aha. Weißt du, die Zeit nutze ich jetzt einfach, um die Bude mal wieder ein bisschen in Ordnung zu bringen. Vor allem da unten. Okay. Und ich finde sogar, wenn du mal entrümpelst, Ordnung schaffst, Sachen auch wegtust. Also irgendwie hat es was von, oh, jetzt geht's wieder besser. Freier. Ja. Und Freiheit, innerlich frei werden und froh, darum geht's uns heute. Weißt du, wo ich mich richtig frei gefühlt habe? Das war einfach, wir hatten ja Pferde beim Ausreiten. Da gab es eine Galoppstrecke voll den Berg hoch und da sind wir echt voll Karacho hochgepresst. Und das war einfach ein Gefühl wie Fliegen. Apropos Fliegen, weißt du, ich kann sogar im Schlaf fliegen. Oh. Im Traum, echt. Ich springe einfach in die Luft und dann kann ich fliegen. Also die Erde wird immer weiter weg und so. Gibt es sonst noch hier Traumfliegende? Wenn, dann kennt ihr das auch. Das ist so ein tolles Gefühl. Frei, alles Ballast des Alltags und verschiedene Situationen hinter sich lassen und federleicht durch die Luft schweben. Ist super. Aber dann schaut der Wecker. Und dann ist es ganz hin mit dem federleicht, sondern eher genau das Gegenteil. Da fühle ich mich oft wie Blei und habe diesen Freiheitskampf dann mit dem Kopfkissen. Hier bin ich am Schaffen, am Aufräumen. Kannst du mir gerade helfen? Ach, guck mal, das lohnt sich richtig. Was machst du damit? Wir nehmen das alles mal mit raus und sortieren das. Was man nicht mehr braucht, tun wir weg. Gut. Ja, also jetzt mal los hier. Und was du gerade gesagt hast, der Freiheitskampf mit dem Kopfkissen, das ist ja oft auch dieser Freiheitskampf mit den vielen tausend Möglichkeiten, die ich habe. Und was mich da dann so einschränkt, das erzählen oft junge Frauen. Also was mich da unfrei macht, ist eben, ja, wie soll ich mich denn jetzt entscheiden? Man ist ja ganz verloren mit den ganzen Möglichkeiten. Das ist ja irgendwie so lost. Und weißt du, auch die Angst, sich dann falsch zu entscheiden. Oder die Angst, weil so vieles möglich ist und ich kann so viel machen, ja, und jetzt verpasse ich aber was. Stimmt. Da gibt es sogar so einen Begriff, Fear of Missing Out, FOMO. Ja, das ist nicht einfach. Und dann auch noch die eigene Meinung wirklich zu vertreten. Also zu sich selber zu stehen, zu dem, was man denkt. So. Weißt du, da ist ja oft auch dieser Druck von außen, der macht mich auch unfrei. Ja, kenne ich auch. Aber was kann ich dann tun, damit ich von diesem Druck irgendwie frei werde? Ja, das ist eine gute Frage. Wer mich an der Stelle sehr beeindruckt, das Beispiel, das habe ich mal gelesen, ist Viktor Frankl. Der ist ja in Österreich und ein jüdischer Psychiater, der dann auch ins KZ kam. Und da hat er dann gehört, seine Eltern sind umgekommen, seine Geschwister auch. Und da ist ja dieses Folterprogramm, Verhungerprogramm. Und aber in dieser Situation kam ihm auf einmal dieser Blitzgedanke. Ja, von außen ist der Druck enorm, aber an mein Inneres können sie nicht dran. Und ich entscheide mich jetzt in diesem Augenblick, dass ich meine Kernwerte leben will. Ich möchte lieben und ich möchte Hoffnung haben. Und da bin ich Herr meiner selbst und das können sie mir nicht nehmen. Und in dem Moment kam ihm auch ein Strom von Einfällen, wie er die Situation verändern kann. Und da ist richtig eine Bewegung entstanden. Er konnte auch andere dafür gewinnen. Und er ist übrigens auch der Schöpfer von dem Wort Proaktivität. Das heißt also nicht noch mehr oder so, sondern einfach nicht nur reagieren, sondern von sich aus, von dem eigenen Herzen aus zu agieren.
Ich möchte lieben und nicht hassen. Das war seine Maxime. Dann, wenn es maximal fremdbestimmt ist. Das primäre Element an der Freiheit ist, dass ich mich trotz Druck von außen oder auch drängendes Gefühls, trotz Angst, trotz negativer Voreingestelltheit, dass ich mich mit einer gewissen Unabhängigkeit trotzdem für oder wider eine Sache entscheide. Das Wertvollste, das der Mensch hat, ist seine Freiheit. Das ist so ein toller Satz. Den hat Pater Kentenich gesagt und von Anfang an in der Schönstadtbewegung auch den Menschen geholfen, in eine größere innere Freiheit zu kommen. Es geht um innere Stärke, innere Ruhe und innere Freiheit. Ich muss mich einfach immer wieder fragen, was will ich wirklich und wie setze ich es um? Ja, Freiheit aktivieren. Also das geht nicht über Nacht. Oh nein. Ein Mensch, der wirklich souverän über die Dinge steht, der reif ist und der auch reflektiert ist, das hat er auch geübt und trainiert. Allerdings, ja. Und weißt du, da geht es darum, jede Gelegenheit zu nutzen, um das auch zu trainieren. Das heißt, immer wieder bewusst auch Entscheidungen treffen, mich für oder gegen eine Sache dazu entscheiden. Ganz genau. Lieber eine falsche Entscheidung treffen, als gar keine. Das finde ich gut. Es gibt ja so einen Spruch, dem Mutigen hilft Gott. Das kann uns vielleicht auch trösten, wenn wir vor schweren Entscheidungen stehen. Und sicherlich wird es auch belohnt mit der Erfahrung, dass wir auch innerlich immer freier werden, dass wir die originelle Gottesgedanken werden. Richtig Menschen von Format, Kinder der Freiheit. Also ich will anfangen, mich da zu trainieren. Das kann ich gleich machen morgen früh. Der Kampf mit dem Kopfkissen. Oh ja.